Seile. Habt ihr das bis hierhin verstanden? Ich zeige es euch noch einmal ganz genau. Man muss zweimal schneiden. Einmal oben, einmal unten. Und dann hat man genau 3 Seile. Wir zählen die alle einmal laut mit. 1, 2, 3, 4. Ihr habt recht, es sind 3. Kerim, bleib mal hier stehen, keine Angst, du siehst alles, fall mir nicht von der Bühne, junger Mann. Mach einmal so mit den Händen. Kerim, ich brauche für das große Finale 2 von den 3 Seilen. Gib mir 2 Stück. Genau, 2 Stück für das große Finale. 2 Stück. Nummer 1, Kerim, kann ich mal das dritte sehen? Du hast es schon untersucht. Warum ist das so kurz? Kerim! Das ist meine Show. Hast du gezaubert? Ja, habe ich mir fast gedacht. Okay, Kerim. Wir machen es ganz einfach. 3 Seile haben wie viele Enden? 6. Okay, genau. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Enden. Und jetzt ist es ganz einfach, Kerim. Du musst nur einmal kräftig gegen die Seile pusten. Pusten. Kerim. Pusten, nicht spucken. Okay. Jetzt nehme ich die Mitte von unten nach oben. Muss nur einmal schnipsen. Einmal pusten. Und schon haben wir aus 3 unterschiedlich langen Seilen wieder 3 gleich lange Seile. Warte, ich zähle sie für euch nochmal vor. Wir haben 1, 2, 3 gleich lange Seile. Ein Wunder! Ist das nicht verrückt? Das ist verrückt, ja. Kerim, ich gebe dir mal ein Seil. Und jetzt zeigen wir dem Publikum einmal, wie man aus 2 Seilen wirklich ein Seil machen kann. Man macht einen Knoten hier oben hinein, schneidet die beiden Enden ab, lenkt das Publikum ab, Kerim, dass die nicht sehen, was ich hier mache. Schnell ablenken. Ja, sehr gut. Wackeln mit dem Seil, dann gucken alle nur auf dich. Und schon haben wir aus 2 Seilen ein Seil gemacht. Dankeschön. Guck mal hier. Was ist hinter der Hand? Gar nichts. Hier ist nichts. Guck mal, kann ich leer machen, die Hand. Ja, wunderbar. Auch die andere Hand. Nichts. 2 Seile. Was? Beide Hände weg? Ihr wollt, dass ich beide Hände wegnehme? Kein Problem. Wo ist euer Problem? Da ist nichts. Nee, ich weiß nicht, was ihr habt. Also, das ist die. Was? Hört jetzt mal. Oh. Okay, okay. Wer hat den Knoten direkt erkannt? Ist der da doof? Ja, ich finde den auch doof. Dann machen wir den besser hier hin, oder? Nein, wir machen es ganz anders. Kerim, mach noch mal deine magische Bewegung. So. Sehr gut, Kerim. Dann nehme ich einfach den Knoten, werf den über meine Schulter. Du hast aus 2 Seilen ein ganz langes gemacht. Und was du jetzt hörst, ist dein Applaus. Ein Riesenapplaus für Kerim! Wow, super! Das hast du klasse gemacht. Darfst dich wieder hinsetzen. Ja, dann nimm mit. Schenke ich dir. Jetzt wisst ihr ja schon mal, wie das mit dem Seil funktioniert. Aber ich möchte euch noch etwas anderes erklären. Und zwar habe ich etwas ganz Besonderes mitgebracht. Die Karte mit 4 Seiten. Und die zeige ich euch jetzt. Ladies and Gentlemen, hier ist sie. Die Karte mit 4 Seiten. Auf der ersten Seite ist 1 Punkt, auf der zweiten 4, auf der dritten 3 und auf der vierten 6. Erste Seite 1 Punkt, zweite 4, dritte 3 und vierte 6. Ja. Aber ich habe euch ja versprochen, ich verrate euch, wie das funktioniert. In Wirklichkeit hat die Karte gar keine 4 Seiten. Die hat in Wirklichkeit auch da gar keinen Punkt. Ja, in Wirklichkeit ist es eine Karte, die hier 2 Punkte übereinander hat. Auf der Rückseite 4 Punkte in der Ecke und einen in der Mitte. Und wenn man das jetzt schnell genug macht, das heißt, man sagt, man hat eine Karte mit 4 Seiten, zeigt die erste Seite, dann die zweite mit 4, die dritte mit 3 und die vierte mit 6, ist die Illusion perfekt. Also ihr müsst euch nur merken, wenn ihr euch selber so eine Karte macht, ihr mal 2 Punkte übereinander, 4 in die Ecke und einen dazwischen. Doof ist, wenn hier ein Punkt ist, hier oder hier. Das funktioniert nicht. Das heißt, auf der einen Seite 2 und auf der anderen Seite 6. Guckt euch das genau an, die müssen genau so sein. Jetzt habe ich eine Frage. Wisst ihr noch, wie viele Punkte auf die Rückseite müssen? 2. Jetzt ist aber das Problem, immer wenn Zuschauer sagen, da sind gar keine 2 Punkte, brauchst du natürlich 3 Punkte. Sonst kriegst du Ärger mit dem Publikum. Genauso wie andere sagen, da sind ja gar keine 6 Punkte, dann müsst ihr da 6 Punkte hinzaubern. Genau wie bei den 3 Punkten. Weil das Problem ist nämlich, wenn die Leute hinterher sagen, da waren gar keine Punkte, dann müsst ihr Folgendes machen. Dann sagt ihr einfach, okay. Er war aber nur meine
Ablenkung. Er hat extra draufgetreten, damit ich 8 Punkte herzaubern kann. Ja. So. Das ist verrückt, ja. Aber ich merke schon, ihr seid alle in so einem Alter. Ihr wollt gerne einmal wissen, wie die Zauberei funktioniert, oder nicht? Ja, ich weiß das. Ich muss mal eben hier was klären.